Ihr Uralten aus Raum und Zeit, ich grüße euch. Ihr Großen aus der oberen, der unteren und der mittleren Welt, ich rufe euch mit Liebe. Ihr Mächte der vier Winde, ich rufe euch mit Liebe. Die ihr vom Anfang der Welten wisst, ich rufe euch mit Liebe. Die aus den Sternen eure Saat zur Erde sandet, ich rufe euch mit Liebe. Die ihr uns Menschen die Herzen öffnet, ich rufe euch mit Liebe. Die ihr uns lehrtet, die Grenzen der sichtbaren Wirklichkeit zu überwinden, ich rufe euch mit Liebe. Sendet mir die göttliche Flamme, die das reine Bewusstsein erweckt. Ich rufe euch mit der Stimme meines Herzens. Geliebte Waldfreundin, ich rufe dich, grünäugige Bewohnerin des tiefen Gehölzes, ich lade dich ein. Ich entzünde duftendes Räucherwerk für dich zur Speise und fülle deinen Mund mit Honig. Nimm mich bei der Hand und führe mich in den Wald der Erinnerung. Ich schenke dir mein Herz voll der Liebe, das überfließt wie ein güldener Quell, leuchtend aus der Tiefe, strömend aus bodenlosen Gründen jenseits von Raum und Zeit. Ich schenke dir meinen Gesang, locke dich mit meinen Worten der Liebe zu mir hierher an diesen Ort, der heilig ist. So umschlangst du meine Hände und legtest seidene Fesseln darum, auf dass ich dir nimmermehr entkäme, machtest mich berauscht mit deinem Duft und schlugst ein waldgrünes Wonnebett im verwilderten Garten meiner Seele auf. Höre mich, Grünäugige, fliegend auf dem Windpferd durch das Blau der neuen Himmel. Durch Wasser und Erde, Feuer und Wind rufe ich dich und bitte um deine Gunst. O wilde Blume des Waldes, komm mir entgegen auf der schwankenden Himmelsstraße, gewoben aus Wasser und Luft. Auf des Mondes silbernem Schiff komm herab aus jenen Räumen, die die Mittelwelt umfassen. Komm zu mir hierher, sobald die Meererleuchtende ihr goldenes Haupt in den Schoß der Nacht gebettet. Dann bringe ich dir duftende Gaben und feinste Speisen und glänzendes Geschmeide. Ich fülle dir das Horn voll Honigmet und süße es mit meiner Liebe. So bitte ich um deine Gunst, du schönste Jägerin des kleinen Volkes. Entsprungen aus Sternensamen, aus der kosmischen Urzeit zur Erde herniederfahrend. Feuerschlange, krallende Luchsin, Geistöffnerin, wilde Honigbiene, weise Itsche im Brunnen der Erinnerung. Ich, Schwarzalbentochter, rufe dich. Ich, Sternensängerin, rufe dich. Ich, Traumzeittochter, rufe dich. Ich, siegreich streitende Amazone, rufe dich. Ich, sinnbetörende Muse, rufe dich. Ich, Tochter der Urmenschenfrau, rufe dich. Ich, die ekstatisch tanzende Dakini, rufe dich. Ich, die auf den Wolken reitende Zauberin, rufe dich. Ich, die Weltenwanderin, rufe dich. Mit meinem neunfachen Namen rufe ich dich zu mir. Lass mich dich begehren, lass mich deinen Honignektar kosten und mit allen Sinnen eintauchen in den Klang der wahren Wirklichkeit,
Schenke mir die Kommunion der wilden Katzen. Führe mich über den Regenbogen hinüber ins Land der Freiheit. Milde beschirmt unter deinem Hut. Öffne mir die Tür. Lehre mich den Gesang der Morgenröte. Lehre mich den Gesang des unendlichen Raumes, aus dem sie tönend emporsteigt. Lehre mich den Gesang der Sonne, unserer goldenen Mutter, die Leben und Wärme schenkt. Ich will dir folgen, wohin du mich auch führen magst. Geliebte Freundin der Wälder und lauschiger Gehölze, vollkommen will ich mich dir ergeben, mein Selbst dir zur Speise reichen. Labe dich am Nektar meiner Seele, iss dich satt an meinem sich in alle Winde verströmenden Bewusstsein, das sich singend in die Grenzenlosigkeit des Universums ergießt. Dein will ich sein, so erjage mich. Lass uns fangen spielen. Stolz will ich mich dir darschenken. Beute der großen Jagd. Zur heiligen Zeit will ich dir anheimfallen. Lass uns Verstecken spielen. Fang mich, jage mich im ewigen Grün der Wälder. Und ich werde dir nimmermehr entkommen. Ich schenke dir mein reines Herz zum hohen Opferfest. Sei sanft mit mir und schüttle mein Bewusstsein nicht zu stürmisch. Du Stern deines Volkes, ich blickte in dein Antlitz der Mairose gleich und fasste nach deinen feinen Lilienhänden. Da entfachte der glühende Blick deiner tiefen Augen die ewige Flamme in mir. Zu Asche verbrannt hast du mein Ich. Hast mich dir ganz zu eigen gemacht und mein Herz in dein Dorf, in dein Haus, an deine Herdstelle entführt, auf dass es dir nimmermehr entkomme. Ich flehe dich an, lass mich nicht entfliehen aus deinem Clan. Fange mich mit silberner Kette und ich will dir treulich dienen, vielweise Jägerin deines Volkes. Lass mich von deiner Quelle trinken und die Glut deiner Liebe achtsam hüten. All deinen Schwestern und Gespielinnen möchte ich Liebe schenken, möchte ihnen Freude bereiten. Dem heiligen Brauch der matriarchalen Liebeskultur und mich mit deinem Volk verbünden. Mache mich zur Göttin, erwecke mein wahres Ich, grenzenlos, allumfassend, endlos fließend. Weise mir den Pfad zur wahren Wirklichkeit, verbunden mit allem, mein Selbst im absoluten Gewahrsein, alles in mir und ich in allen Dingen, Schöpferin, Uralte, Unsterbliche, Weltenfresserin, Ich-Verschlingerin. Mein Ich ist heil, heil in Glückseligkeit. Meine Seele singt, badet in Liebe. Mein Selbst ist Göttin, Göttin im Selbst. Furchtlos bin ich, ganz dein.